Dieser Volkswagen T5 Vota steht hier zum Verkauf. Der weiße Van ist fünftürig, bietet Platz für 8 Personen und hat einen großen Stauraum. Der Kilometerstand des Wagens liegt bei weniger als 213.000 Kilometern. Die Erstanmeldung war Mitte 2011. Der Van besitzt zahlreiche Ausstattungsdetails wie ESP, Isofix, Kindersitzbefestigung, Partikelfilter, Bluetooth, Bordcomputer und vieles mehr. Das Schaltgetriebe des Diesel überträgt einer Leistung von 140 PS, Kontaktieren Sie uns. Wir beantworten gerne Ihre Fragen.